Hi YouTube! Hallo. Ja, Cora, ich und Lovi machen jetzt eine Clubinformation, weil wir alle drei im selben Club sind. Ich zeige euch mal den Club hier. Ein bisschen da vorne seht ihr ihn. Ich zeige Das auch die Leute. ist ein Teil unseres Clubs. Ja, ein ganz, ganz kleiner Teil. Ja, Ein ganz wir sind fast voll. Jetzt können wir uns nicht mehr hinstellen. Ich versuche es. Ja, ganz kurz. Ich zeige jetzt mal unsere Mitglieder. Ja. So kacke, dass ich... Ach ja, falls ihr den Club wollt, müsst ihr euch bei Lucy Sleepy Ride per Post melden. Oder bei mir, ich gebe sie dann weiter. Ja. Da kommt gerade die Eleanor Fischbrock. Hallo. Wochenplanung. Da kommt der Junge. Ganz normal. Ganz normal, Marie, oder? Marie ist ein Junge. Ja. Voll interessant. Ah, Marie sieht auch dementsprechend jungenhaft aus. Das Kommentar. ja, schwarze Lips. Ich meine seine Haare. Ja, seine Haare. Hey, die habt ihr doch auch, oder? Nein, Nee, ihr habt ein bisschen anders. Ja. wir haben die hübschen Haare von kurzen Ich habe Haaren. die ganz, ganz hübschen Haare. Die braunen. Nein, ich bin ein hübscher. Naja, ich finde eigentlich alle Haare ganz schön. Ja, wir sind nochmal jetzt zur Club-Information. Wir sind ziemlich durchgeknallt. Ja, Das müsst ihr wissen. Bei uns hat jeder einen Spitznamen. Ich heiße Bayer. Ja. Ich heiße Brücke. Cora heißt Emme. Oder Sis. Oder so. Ja, Oder so Hundefutter. heißt Oder es. Hundefutter. Nein, Mann, nein. Ich nenne dich Hundefutter. Ich Hundefutter. heiße ja eigentlich spannend. Ja, und Ja, ich heiße eigentlich Nele. also wir haben auch eine WhatsApp-Gruppe. Ja. Wir haben auch 2 YouTube-Accounts. Und wir kennen uns alle gegenseitig auch gut. Also ja, wir kennen uns Yeah. gegenseitig alle. Und zum Beispiel, es gibt auch immer so ein paar Leute, die sich sehr gut verstehen und die dann auch immer so... Hashtag like Cora und ich und Sovi. Ja, die immer so immer halb im Club so gleich sind und so. Jetzt steigt die Marine ja auch noch voll ins Bild, sag mal. Junge. Ach Gott. Sag mal. Okay, Ganz kurz. Gleich kommt's. Aber ich zeig mal. Ja, und wir verarschen uns gegenseitig immer. Ja, wir machen gerne Pranks und so. Clubbesitzerin ist Lucy Sleep Right. Und Ja, Lovi, bleib mal stehen. Bleib einfach stehen. das Montana Yellow. Was Also willst das du? Was ist die machst du? Rose, dann ist das Alter, Alina. Dein Ernst? Und Schau, warte, das sieht voll hübsch aus. Oh man, da mache ich halt bei meinem Pferd. dann ist das die Eleanor Fischbrock, die Ellie. Das sind die Chaoten. Und dann ist da die Julia. Warte, ich Du bist ein bisschen pervers. bin ich nicht. Du musst Rose kennen, dann weißt du, was pervers ist. Oh nee, Bro. Sis, das geht gar nicht. Sis, Nein, gar nicht. Nelle, Ich bin so Nelle. unbrav. Okay, Also, wir sind ganz normal. gar nicht. So ganz normaler normal. Club. Ja, okay. Sehr normal. Sehr normale Menschen. Warte. Übertrieben normal. Baum. Alter, Oh, Junge, ist schon wieder im Bild. Junge. Der hat Zöpfchen gemacht. Was ein Nachmacher. Nachmacher, warte. Ja, und unser Stammi ist das da. Ich Was? zeig- Das da. Das da ist unser Stammi. Zeig mir vorbei. Im Grab. Das da hier. Das da. Silverglade. Dum. Ja. Also, wir sind eigentlich gegenseitig sehr, sehr nett. Ja, total nett. Ja, wird Vor allem. Nein. Aber wir helfen uns auch bei Problemen. Wollte ich nur mal anmerken. Sogar bei gewissen Problemen. Alles Skype. Ja, und jetzt zum Beispiel, ich habe gerade auch ein kleines Problem. Aber Wollen- das ist jetzt ein anderes Thema. Das ist privat.
Ja, aber That's a da private helfen sie mir zum Beispiel Thema. auch sehr gegen. Also haben sie mir auch voll geholfen und das ist echt sehr gut. Das ist zuckersüß. Aha. Weißt du, das ist zuckersüß. Aha, danke. Aha. Ich werde rot. Alter, der will uns verarschen. Nee, warte, ich wollte rot werden, scheiße. Mann, warum wirst du nicht rot, hä? Ja, Cora wurde rot. Willst du jetzt die Marina küssen oder was? Was, der umarmt mich? Nein. Junge. Marie. Alter, ich mach jetzt mal. Also wir sind nicht normal mittlerweile. Ja, und Ja. wir sind eigentlich auch schon recht voll. Warte, ich zieh mal, wie viele Leute wir sind. Okay, das kann dauern. Okay, ich mach so lange eine Pause. Oh mein Gott, wir haben nur noch Wir 5 sind Plätze. 45, Oh mein Gott, wir haben nur wir... noch 5 Plätze. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Noch 5 Mitglieder, dann sind wir voll. Also meldet euch. Also, ihr müsst euch beeilen, wenn ihr noch zu uns wollt, ne? Ja, Ja. müsste ich echt. Okay, hast du wieder Pause weiter? Ja, Hallo. es hat schon länger. Willkommen zurück. Nicht was. Welcome back. Okay, ja, also wir haben echt nur noch 5 Plätze. Und weil der Platz, ja, scheiße. Weil der Platz ist voll geil. Platz ganz schnell weggeht, weil wir so beliebt sind. Ja, hier zum Beispiel stehen auch ein paar Leute rum, wie Alina Deforest oder Ali. Dann hier die Lucy. Ali aka Döner. Dann hier das Okay. Huhn oder Ellie. Ellie steht Also, hier rum. Eleanor aka Huhn. Lucy aka Lucy. Alina aka Döner. So, jetzt haben wir's. Oder Lucy nenne ich auch mal Lulu. Ja, okay. Lulu. Ich habe auch nicht. Okay, warte, ich zeig jetzt mal. Badewanne. Also, Julia Lightbrook. Julia ist, Baum. Ich sag die ganzen Spitznamen. Aha. Ah. Novi ist Novi. Vanessa, Wanne. Patricia ist Patty. Sarah ist, was ist Sarah? Keine Das Ahnung ist was. ein Bild irgendwie. Warte mal, ich muss ein Bild davon machen. Rose ist Rose. Eleanor Fishbrook ist, was war Ella? Ich glaube Huhn. Huhn, ja, Huhn. Ich bin Brücke. Ja. Alina ist Döner und Lucy ist Lucy. Chiara ist Kiki. Gwen ist Gwen oder Gwen. Lana ist Kuchen. Violet ist Vio. Lena ist Lena. Emma. Emme. Ja. Mehr kann ich gerade nicht sagen, weil ich nicht mehr weiß. Ich heiße Luisa, im Real Vanessa, aber die nennen mich immer Wanne. Wanne. Die Spitzname ist nicht Emily, die Spitzname ist Sis. So, da habt ihr das. Aber nur bei manchen Leuten. Manche Leute dürfen mich nur Sis nennen. Manche. Ja, ich. Ihr beide dürft mich schlecht nennen, aber die anderen nicht. Ja, beide. Yay. Läuft bei Yay. uns. Ich muss eine Freundesrunde drehen. Nein, ich Junge ist wieder da. Junge ist am Start. Junge. Wo ist Marie jetzt schon wieder? Marie, ich muss auf dich zeigen. Ja, ihr wisst, wir kennen uns gegenseitig alle sehr gut. Wir machen auch gegenseitig immer Quatsch und Ja, wir sind ganz Wir sind normal. oder manchmal stehen hier zum Beispiel wie die Liebe. Lucy, Lulu oder Ali stehen hier rum und schreiben dann in der WhatsApp-Gruppe. Wir haben auch WhatsApp. Und das Wichtigste, wir haben natürlich auch Skype. Zum Beispiel, Und wir haben YouTube. ja, weil zum Beispiel gerade Broke und Manne skypen gerade mit mir. Mit dir. Jetzt gerade mit mir. oder Lulu hat auch Skype und Chiara. Ja, es gibt sogar eine Skype-Gruppe und bald gibt es sogar Instagram. Ja, also ich verrate euch meinen Namen in Skype, wenn ihr Club seid. Und zum Beispiel, was auch ganz schön wäre, wenn ihr mal bei und so schreibt. Zum Beispiel Julia hat schon. Oh, Ja, aber ich sag euch was. Bei und ein H sind schnell geschrieben. das war jetzt voll der geile Reim. Dankeschön. Guck mal, hier steht. Warte. Hier steht. Irgendwo steht hier, sie sollen Lulu nennen. Ja, irgendwo, warte, ich finde das noch. In der Club-Info. Irgendwo stand das.
Ja, Aber mit Fluss, glaube ich. ich finde es nicht mehr. Also, dann